Ja. Ich hab jetzt 3 Wochen schon nimmer mit meiner Frau geredt. Na, sie is net in Urlaub. Sie is aa net krank. Na, mir haben aa net gestritten. Ich wollt sie halt einfach net unterbrechen. Warum ich immer rückwärts geh? Weil ich net zu spät vom Wirtshaus heimkomm. Alter, kommst du jetzt erst vom Wirtshaus heim? Ich glaub, du spinnst. Na, na, ich geh grad aufs Klo. Und Jacqueline, was muss dei Traummann einmal haben? Also, bei mir muss ein Mann mutig sein. Ganz schön dick bist worden in der letzten Zeit. Was? Hilfe! Mir scheint, oder? Hat die schon.